Immer wenn ich früher mit dem Rad von Niendorf nach Sirksdorf radelte, öffnete sich der Blick in Sirksdorf und ich blickte auf die Ostsee und das Herz ging mir auf. Und das ist das, was Schleswig-Holstein ausmacht. Weite Himmel, Natur, Seen, Landschaften, Frieden, reine Luft und das soll so bleiben. Gratulation zum 75. Geburtstag. Für dich Schleswig-Holstein. Alles Gute! 75 Jahre Schleswig-Holstein. Was wünsche ich mir? Hab immer den nötigen Weitblick. Bleib so wunderbar und bunt wie du bist. Und kommt hierhin, kommt in diesen Nationalpark. Wir wünschen Schleswig-Holstein jeden Tag ein Glas frischer Milch. Ich wünsche mir einen exzellenten Forschungsstandort. Wir wünschen das Land möglichst wenig Stormfloaten. Viele in Deutschland kennen Kiel bislang nur von der Wetterkarte. Wir wollen das ändern. Mit Fußball immer 100%. Bleib immer am Ball. Bleib, als du bist. Eiskalt. Aber richtig schön. Ich gratuliere dem schönsten Bundesland der Welt. Schalom. Bleib gesund. Ich gratuliere dem schönsten Bundesland der Welt. Ich gratuliere dem schönsten Bundesland der Welt. Die deutsche Minderheit gratuliert recht herzlich. 75 Jahre? Was ist das schon? Leute, da kannst du noch viel mit erleben. Herzlichen Glückwunsch, Schleswig-Holstein. Zu 75 Jahren Demokratie und Freiheit. Herzlichen Glückwunsch. Schleswig-Holstein, ich liebe dich. Mazel tov. Alles Gute. Auf dich, Schleswig-Holstein. Auf die nächsten 75. Wir treffen uns. Ahoi. Alles Gute, Schleswig-Holstein. Und immer schön flexibel bleiben. Und immer schön flexibel bleiben. Und immer schön flexibel bleiben. Alles Gute, Schleswig-Holstein. Das war's für heute. Das war's für heute. Das war's für heute.